93 Subordinate clauses, if Nebensätze mit ob I don't know if he loves me. Ich weiß nicht, ob er mich liebt. I don't know if he'll come back. Ich weiß nicht, ob er zurückkommt. I don't know if he'll call me. Ich weiß nicht, ob er mich anruft. I don't know if he'll call me. Maybe he doesn't love me. Ob er mich wohl liebt? Maybe he won't come back. Ob er wohl zurückkommt? Maybe he won't call me. Ob er mich wohl anruft? Ich frage mich, ob er an mich denkt. Ich frage mich, ob er an mich denkt. I wonder if he has someone else. Ich frage mich, ob er eine andere hat. Ich frage mich, ob er eine andere hat. I wonder if he lies. Ich frage mich, ob er lügt. Ich frage mich, ob er lügt. Maybe he thinks of me. Ob er wohl an mich denkt? Ob er wohl an mich denkt? Maybe he has someone else. Ob er wohl eine andere hat? Maybe he tells me the truth. Ob er wohl die Wahrheit sagt? Ob er wohl die Wahrheit sagt? I doubt whether he really likes me. Ich zweifle, ob er mich wirklich mag. I doubt whether he'll write to me. Ich zweifle, ob er mir schreibt. I doubt whether he'll marry me. Ich zweifle, ob er mich heiratet. Does he really like me? Ob er mich wohl wirklich mag? Will he write to me? Ob er mir wohl schreibt? ob er mich wohl heiratet? Will he marry me?